Grüezi, ich bin der Martin und heute müssen wir zusammen ein paar Sachen besprechen. Zuallererst, ich hoffe, dass es euch gut geht und dass ihr einigermaßen ordentlich ins neue Jahr gestartet sind. Zweitens habt ihr das vielleicht schon von anderen Schweizer YouTubern mitbekommen. Am 20.02. wird das Meet and Greet stattfinden. Hier in Basel. Okay, also schaut jetzt mal den Flyer an. Man sieht alles, es ist alles wunderbar. Schau mal den Vollidiot da. Alle sehen ganz normal aus. Und dann ist der Martin dort. Ich sehe aus wie ein verdammtes Alien. Hast du mal gesehen, mein Bürzi steht irgendwie so auf. Und meine Ohren, wie sehen die eigentlich aus? Nein, wirklich, es ist einfach mal wieder typisch, oder? Alle ganz normal und der Martin voll einen an der Klatsche. Also eben, am 20.02. hier in Basel. Es ist hure einfach zum Finden. Du musst einfach die Rolltreppe durchabfahren und dann beim Hauptausgang, Eingang einfach durch, weiter geradeaus bei der Tramle alles durch, bis geradeaus zu dem Päckchen kommst, und dort sind wir dann alle. Das kannst du gar nicht verfehlen. Drittens, ich habe hier so ein Ding. Das hier. Das ist so ein Aufnahmegerät für alle möglichen Next Generation Konsolen. Es hat ein HDMI in und ein HDMI out. Das ist geil. Nein, mit dem Scheiß kannst du so Zeug machen, wenn ich es mache, wenn halt mit PS4, Xbox One oder mit der Wii U willst aufnehmen. Ich habe mir jetzt ein anderes gekauft, ich brauche es nicht mehr, wegen dem können es dir haben. Keine Ahnung, was wollen wir da machen? Schreibt doch einfach irgendwas in den Kommentar und dann tue ich jemanden auswählen und schreibe dann dem oder wie auch immer und verschicke es dann. Ich glaube, ich schreibe einfach noch quer drüber Penis oder irgend so etwas. Weil sonst wäre es ja nicht authentisch. Der letzte Punkt betrifft meine Videos. Es geht nämlich ums Q and A. Ich bin mit Volldampf dran. Die Hälfte ist schon gefilmt. Ein paar Sachen muss ich noch machen. Das Problem ist, ich habe im Moment wirklich, wirklich viel zu tun und komme irgendwie nicht so ganz dazu, wie ich möchte. Aber ich gebe mir Mühe, dass es so bald wie möglich kommt, und keine Angst, das ist nicht vergessen gegangen. Ah, und wenn wir sowieso bei den Videos sind, im 2016 werden noch einige Überraschungen auf euch zukommen. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss!